Meine Freunde, ich habe Kommentare ausgewertet. Wir nähern uns den 10 Jahren The Morpheus Tutorials. Special dazu kommt natürlich noch, versprochen. Wir haben hier auf dem Kanal also zigtausende Kommentare und ich habe die allermeisten davon gelesen tatsächlich. Ich arbeite jetzt seit einigen Jahren als Dozent und Coach und ich habe mich vermutlich mit mehr Lernenden beschäftigt als die meisten Lehrer in ihrem ganzen Leben. Und durch das ganze Feedback, die Nachrichten, die E-Mails, die ihr mir schreibt, habe ich dieses und noch einige kommende Videos für euch. Dieses Video geht an alle, die etwas lernen wollen oder müssen, vor allem natürlich auch Autodidakten, also die, die sich auf eigene Faust etwas beibringen. Und in der Informatik finden sich wohl die meisten Autodidakten überhaupt, würde ich sagen, denn lebenslanges Lernen braucht man in kaum einem anderen Beruf so extrem wie hier. Neue Frameworks jeden Tag, ihr kennt das Spiel. Wie soll man das nur alles lernen? Also grundsätzlich sollte jeder von meinen 200.000 Abonnenten und noch alle die, die sich ohne Abo hier was ansehen, das Video sich reinziehen. Denn ihr habt mir von euren Problemen beim Lernen erzählt. Und das trifft jetzt zwar nicht nur auf Informatik zu, aber natürlich auch. Zusätzlich habe ich mich noch mit der Code University zusammengetan, einer Fachhochschule diesmal in Berlin, die großen Wert auf Eigeninitiative legt und euch bei eurem mehr oder weniger eigenständigen Lernen unterstützen will. Mehr zur Code University am Ende des Videos. Das wohl häufigste Problem, das mir genannt wurde von euch, ist Prokrastination, sowie die Motivation bzw. das Commitment. Kurz erklärt heißt das, ihr kommt in eine Situation, wo es zum Beispiel nicht mehr so einfach weitergeht. Es hakt und man hört auf. Dann wieder anzufangen, kostet extrem viel Überwindung. Wieso anfangen, wenn man auch eine gepflegte Runde Horizon Forbidden West zocken kann? Ja, ich hab's immer noch nicht durch. Die Motivation geht aber auch genau dann ganz besonders flöten, wenn man nach sehr langer Zeit wieder einsteigt und merkt, dass man eigentlich komplett von vorne anfangen muss, da irgendwie alles wie ein Fremdkörper erscheint. Das fühle ich komplett, geht mir oft nicht anders, keine Sorge. Es wurden aber auch ein paar weitere Probleme genannt. Ihr könnt euch nicht so gut konzentrieren, ihr könnt euch nicht alles wirklich merken, was da auf euch zukommt und vor allem, ihr habt Zweifel, dass ihr es jemals schafft, das alles zu lernen, was da ansteht. Es ist nämlich so unfassbar viel. Lasst uns mit diesem Punkt anfangen. Es ist so unfassbar viel, was man lernen muss. Ganz ehrlich, wir waren vermutlich alle an diesem Punkt. Wie zur Hölle soll man bitte meine über 2500 Videos sehen und sich dann sogar noch alles merken können? Und dann kommen ja wöchentlich noch mehr Videos raus. Ist eigentlich unschaffbar, oder? Ja, das ist absolut richtig und es sollte auch gar nicht eure Motivation sein, alles zu lernen. Das ist eine Form des Perfektionismus und ich habe die leider auch. Ich habe die Motivation, zu allem ein Tutorial zu machen. Dementsprechend muss ich zumindest mal alles gelernt haben. Das Resultat, man lernt den ganzen Tag, man übt, man wendet an, lernt mehr und so weiter und so fort. Leider ist das ein häufiges Mindset, gerade bei den Autodidakten und es ist absoluter Käse. Eine wichtige Regel sollte sein, lernt das, was ihr braucht. Was ihr braucht, entscheidet aber am Ende ihr. Wo sind eure Ziele? Wo wollt ihr hin? Warum wollt ihr das? Schreibt das wirklich mal auf für euch, denn das hilft enorm. Hat mir zumindest extrem geholfen. An der Stelle kann ich droppen, dass wir für die Academy auch dafür etwas planen. Ihr könnt euch also freuen, die Academy sollte nicht mehr allzu lange brauchen, wie sie schon gebraucht hat. Spannend sind sogenannte SMART-Ziele. Spezifisch, messbar, erreichbar, aus dem englischen attainable, relevant und zeitgebunden vom englischen Time-Bond. Da kommt man auf dieses SMART. Das heißt, das Ziel, ich will Websites bauen, ist vielleicht nicht ganz so gut. Besser wäre, ich will mit React mein Projekt X dieses Jahr noch in der ersten Version realisieren. Für den Moment heißt das aber, lernt lieber weniger und verinnerlicht das wirklich. Das Problem bei den ganzen Taglernen, naja, unser Gehirn verkraftet einfach nicht so viel und schaltet irgendwann einfach nur auf Durchzug. Habt ihr wirklich die Zeit, den ganzen Tag zu lernen, dann heißt das für euch, lieber jeden Tag nur eine Stunde etwas Neues aufnehmen und dann nur noch anwenden und regelmäßig wiederholen. Mit zu hohem kognitiven Overload verlieren wir nämlich die Fähigkeit, aufmerksam zu sein und logischerweise können wir es dann auch nicht mehr anwenden. Doch halt, wie sollen wir wissen, wann es genug ist? Wisst ihr, ich stecke sehr viel Zeit in meine Tutorials und ich mache mir im Vorfeld ziemlich viele Gedanken, wie ich die Inhalte eigentlich strukturieren will. 10 Minuten, manchmal 15 Minuten, kleine Häppchen an Videos eben. Manchmal gibt es Ausrutscher in die eine oder andere Richtung, dann passt es eben thematisch ganz gut. Wenn ihr nebenbei noch Schule habt oder ein Studium, dann ist es wirklich sinnvoll, sich nur eines dieser Videos am Tag anzusehen. Es sei denn, es ist natürlich zusätzlich zur Vorlesung. Rechnet aber Folgendes: Wenn ihr ein Video von 15 Minuten seht,
Solltet ihr diese Lektion ansehen, dann in euer eigenes Projekt oder eigenen Code wechseln und das Gesehene komplett ausprobieren. Versucht es kaputt zu machen, versucht die Grenzen auszutesten und versucht zu verstehen, was dabei passiert. Das heißt, 15 Minuten Video und danach wirklich locker eine Stunde rumprobieren mit dem, was ihr da gesehen habt und vielleicht einbauen in was Eigenes. Ich gebe euch selten Hausaufgaben in den Videos, auch wenn ich das angefangen habe, weil ihr mir das quasi vorgeschlagen habt. Aber ich glaube, wir sind alle einfach zu individuell mit unseren Bedürfnissen und mit unseren Vorlieben natürlich auch. Wenn ich euch eine Aufgabe gebe, dann ist das vermutlich nicht genau treffend für die ganzen Interessen einfach von allen Menschen da draußen. Aber überlegt euch das mal. Ich habe eine Playlist für Python zum Beispiel mit etwas mehr als 80 Videos. Ich würde sagen, nach etwa 50 seid ihr schon wirklich sehr fortgeschritten in Python und habt solide Kenntnisse von den meisten Dingen. Das sind keine 2 Monate, die ihr braucht, um mit einem Aufwand von einem Video, also von täglich einer Stunde, echt gut zu werden. Und danach schaut gerne weiter und versucht darauf aufzubauen. Und ganz wichtig, schreibt euch lektionenweise mit, wie eine Dokumentation für euch selbst. Und ja, aus dem Internet kopieren kann ich mir eine Dokumentation natürlich auch, aber es ist sehr viel besser, wenn ich die für mich wirklich schreibe. Das hilft nochmal so viel mehr beim Verstehen. Die wichtigsten Befehle, die wichtigsten Erkenntnisse in einem Dokument schön und sauber, sodass es für euch ganz individuell perfekt ist. Gerade aber eure Motivation hat da einen wichtigen Punkt: euer eigenes Projekt. Wenn ihr ein eigenes Projekt angeht, sollte das etwas sein, was ihr wirklich wollt, denn sonst verliert ihr an dem Projekt schnell die Motivation. Und ja, es ist normal, dass man als ITler echt viele Nebenprojekte rumliegen hat, die dann irgendwann verschimmeln. Am Anfang ist das natürlich völlig okay, aber was hier hilft, ist folgender Trick. Schreibt euch auf ein kleines Post-it eine Notiz an euch, warum ihr das Projekt so feiert. Kein Witz, das hat die Academy schon mehr als einmal gerettet. Denn ehrlich jetzt mal, in jedem Projekt, auch einem noch so geilen wie zum Beispiel meiner Academy, kommt man mindestens 42 Mal an den Punkt, wo man überlegt aufzuhören. Aber einfach diese Notiz und ein wenig Selbstreflexion bringen euch dazu, über diesen Punkt hinwegzukommen und dazu, das Problem, weswegen ihr so hart am Zweifeln seid, in Angriff zu nehmen. Und wenn ihr dieses Problem überstanden habt, ist das nächste deutlich leichter. Und so weiter und so fort. Das heißt, die Probleme danach werden immer leichter. Es wird einfach immer einfacher dadurch. Dabei ist wirklich ziemlich egal, was für ein Projekt das ist, sofern ihr es wirklich fühlt für euch. Ihr könnt was Kleines machen, das würde ich euch sogar empfehlen, gerade wenn ihr anfangt, aber auch etwas Großes ist machbar, dauert halt nur ein bisschen länger. Apropos Dauer. Ihr kennt es sicher und ich habe sogar schon mal ein eigenes Video dazu gemacht. Die Rede ist vom Flow, von der Zone oder auch von Deep Work. Man muss alles, aber wirklich alles andere verbannen. Wer von euch Online-Games spielt, weiß, wie das geht. Eine Runde League of Legends und man darf die nächste Stunde keinen möglichen Notfall bekommen. Also erstmal natürlich vorbereiten, wenn ihr anfangt. Handy nicht nur stumm schalten, sondern außer Reichweite legen, Türe zu, Eltern oder Partnern Bescheid geben, dass die nächste Stunde euch alleine gehört. Noise-Canceling-Kopfhörer helfen dann auch noch zusätzlich ein wenig und auch auf dem Rechner. Macht die Messenger zu, macht Steam zu und gebt euch einen Power-Boost. Dazu steht kurz auf, streckt euch, spielt eine Runde Beat Saber oder macht irgendwas, um euren Körper zu aktivieren. Liegestütze, auf der Stelle joggen, völlig egal. Es muss nur ungefähr 1 Minute sein. Dadurch wird alles durchblutet, inklusive eurem Gehirn, und dann geht's los. Diese Stunde ist übrigens nur ein Wert, der für mich und meine Konzentration gut funktioniert. Das kann bei euch anders sein. Also 5 Minuten einrichten, 25 Minuten Video ansehen mit Pausen und zurückspulen. 5 Minuten Pause mit wieder strecken und kurz aktiv sein und dann selbst probieren und testen. Nach dieser Stunde seid ihr ein wirkliches Stück weitergekommen und dann dürft ihr es für den kompletten Tag auch wirklich sein lassen. Für die, die den ganzen Tag Zeit haben, empfehle ich Folgendes. Auch ihr könnt die erste Stunde so verbringen. Hängt aber danach noch eine weitere Session hinten dran. Das heißt, 5 Minuten einrichten, 25 Minuten Video, 5 Minuten verarbeiten, 25 Minuten ausprobieren und anwenden. Dann 5 Minuten Pause und dann noch 25 Minuten am eigenen Projekt anwenden. Dann habt ihr einen Slot von ca. 1,5 Stunden. Danach solltet ihr euch eine größere Pause gönnen, vielleicht kurz auf den Balkon gehen und frische Luft schnappen, wenn man denn einen hat. Alternativ kurz was Sportliches machen oder eine Meditation helfen mir zum Beispiel als balkonlosen Menschen auch sehr gut. Musik kann in diesen Pausen auch echt Wunder wirken.
Und dann geht's von vorne los. Macht aber nicht mehr als 4 solcher Slots am Tag, sonst wird's ein wenig viel fürs Gehirn. Prokrastination kennt vermutlich jeder Student. Jeder Student in jedem Fach, würde ich sogar vermuten. Eigentlich ist Prokrastination ein Zögern, weil wir Schmerzen erwarten. Schmerzen durch Lernen? Ja, das kennen Studenten irgendwie. Das Erwarten schlechter Noten fürs wochenlange Büffeln. Vielen Dank dafür. Den Spieß kann man aber auch umdrehen, indem man sich selbst motiviert. Deswegen gibt es eine ziemlich erfolgreiche Taktik gegen Prokrastination. Erfolge nach den Lernsessions. Das heißt, habt ihr gerade die Lektion abgeschlossen, belohnt euch selbst. Was das ist, das dürft ihr euch aussuchen. Was macht euch glücklich? Was ist für euch eine Belohnung? Für mich ist das zum Beispiel die gute Musik geworden, ein spannendes YouTube-Video oder abends einfach mal eine Runde zocken. Wenn ihr Multiplayer-Spiele feiert, ladet ein paar Freunde ein, die gerade was Ähnliches lernen wollen oder müssen, und nach jeder Lernsession spielt ihr 15 Minuten gegen oder miteinander. Das motiviert, und hat man seine 4 Sessions voll, kann man den ganzen Abend zocken. Glaubt mir, das werden die besten Prüfungsvorbereitungen, die ihr je hattet. Und wenn ihr nur für euch coden lernen wollt, geht das auch, wenn ihr euch zum Beispiel einen Partner einladet, mit dem ihr das gemeinsam machen könnt. Ein weiteres Mittel, das bei mir unfassbar hilft, ist aber auch Routine. Das ist aber auch hart von der Persönlichkeit abhängig, weswegen ich hier nur von mir reden kann. Routine heißt, morgens erstmal Kaffee machen, warm werden und dann um 10 oder so sich dran zu setzen und zu starten. Oder abends um 17 Uhr oder vor dem Frühstück oder nach der Mittagspause oder. Hier kommt es auf euch und eure Lebenssituation an. Was passt für euch? Wo geht das gut rein und wo ist die Überwindung für euch am kleinsten? Hat man das mal etabliert, zum Beispiel einen Monat lang, ist es völlig normal geworden und es geht leicht von der Hand. Und dank der Belohnung danach freut man sich sogar noch drauf. Auf Nimmerwiedersehen Prokrastination. Wo wir aber gerade beim Selbstüberlisten sind, lasst uns noch kurz zum Mindset kommen. Viele gehen an ihr Thema ran mit der Einstellung, oh mein Gott, so krass werde ich nie oder ich schaffe das nie. Das ist genau das falsche Mindset. Ihr müsst tatsächlich von euch selbst überzeugt sein, dass ihr es schaffen könnt und die Zeit, die ihr jetzt investiert, euch in Zukunft enorm viel bringen wird. Und genau so ist es ja am Ende auch. Wir haben alle angefangen ohne auch nur einen Funken Ahnung und sind da reingewachsen. Da heißt, wir sind reingewachsen, wo wir rein wollten. Klar, das dauert, aber es lohnt sich. Denn wir wollen ja eigentlich dahin. Haltet euch euer Ziel vor Augen, egal ob es ein Job, ein Projekt oder eine Vision ist. Ihr könnt, wenn euch das hilft, das Ganze auch kompetitiv sehen. Allerdings nicht gegen andere, sondern am besten gegen euch selbst. Versucht immer ein Stück besser zu sein als die Person gestern. Das schafft man zwar nicht immer, aber immer mal wieder. Und das reicht doch, um ein Wachstum mathematisch zu beweisen. Denkt immer, als wäre euer Ziel ein Meister. Irgendwann seid ihr es. So, das war viel Input. Wenn ihr wollt, erstelle ich noch mehr Videos zu Lernstrategien und Lernarten. Falls ihr wollt, wird das sogar eine ganze Reihe. Dazu gerne mal unten in die Comments hauen. Dennoch, jetzt ist Zeit für eine kleine Pause. Shall we? Ihr steht auf, stretcht euch und ich stelle euch kurz die Code University vor. Der Gründer der Code University, Tom, hat in unserem ersten Gespräch das hier gedroppt. Was macht die Code so besonders? Stellt euch vor, euer Studium wäre ein bisschen wie ein 3-jähriger Hackathon. Und ich musste direkt lachen. Die Bottomline davon ist aber großartig, denn genau diese Projekte sorgen ja am Ende dafür, dass ihr all die Erfahrungen sammeln könnt, die Programmierung machen könnt und im Team arbeiten könnt. Und deswegen bin ich auch begeistert von dem Konzept seiner Hochschule. Mit mittlerweile über 600 Studierenden komplett in Präsenz in Berlin habe ich nun also auch einen Partner, den ich all meinen Berliner Zuschauern oder denen, die es werden wollen, empfehlen kann. Ihr habt dort zwar nicht ausschließlich Präsenzvorlesungen, aber die Teamarbeit ist in Präsenz natürlich einfach was völlig anderes. Daher schaut gerne mal bei der Code University vorbei. Ein paar Wochen lang kann man sich da noch für ein Studium bewerben, dann ist aber auch schon wieder Schluss. Link ist in der Beschreibung unten. Ich wünsche euch ganz viel Spaß und Erfolg dabei.